Nei! Speichern können wir da speichern. Jetzt sind wir voll. Neue Welt. Wenn ich gerade wenn so ganz andere Tempel und so hättest können anschauen, weißt du. Wäre noch interessant gewesen. Aber ich hoffe, dass wir nicht mehr so viel haben. Wir müssen noch Scheiß. Oh, okay. Ich weiß es nicht. Lichtpfeil tut auch viel Magie verbrauchen. Dann werde ich es wahrscheinlich auswechseln. Nur wenn ich es brauche. Ich brauche noch die Maske, weißt du? Das ist das Komische. Ah, warte mal. Geht das mit Lichtpfeil? Warte. Yep, okay. Also wie es aussieht, werden wir Lichtpfeil ein bisschen mehr brauchen als geplant. Okay. Sind doch alle tot, was läuft mit euch falsch? Ja! Oh, ich sehe gerade etwas da drüben. Ich glaube, ich hätte nicht sollen da hin. So wie es aussieht. Ja. Tragisch jetzt. Ah! Was ist das Geräusch? Was? Das habe ich noch nie gesehen. Etwas macht irgendwie keinen Sinn da. Ich muss ja eigentlich weiterkommen. Aha, meinst du, sind sie sich für das gedacht? Die Truhen und so. Dass sich quasi kannst raufziehen, weißt du? Mal schauen. Könnte im Fall sein. Sehen wir gerade. Oder vielleicht bringen uns die viel höher. Ja, also siehst du. Eben, was man schon denkt. Okay, was heißt das jetzt? Oh. Ah! Muss ja fast ein Schlüssel sein, nehme ich mal an. Ja, bis du mal den Item für nimmst, Link. Oh, verdammt nochmal. Okay. Oh. Ja, es ist Verarschung. Das gibt's doch nicht. Ja. Der Link auch am Chillen. Also. Oh. Also ich weiß nicht, was der von mir erwartet. Eis oder was? Oh, okay. Ich habe jetzt gerade das Emblem gesehen. Nein, was ist jetzt gemacht? Ah! Ich hätte vielleicht ein bisschen näher rangehen. Wieso? Und jetzt nicht wirklich gross drauf an. Aber chillig. Die zwei brauche ich gerade. Aber in einem Schlag, das ist es. Also, ich nehme an, da stehen und ja. Macht, glaub ich, Sinn. Also ich drücke nur das hier. Ja, wir holen mir Energie. Ja, es ist irgendwo als aha, ja, jetzt ist alles. Gut, dafür hat Magie und viel mögen gespielt, oder? Also, ganz hinten. Also ich glaube, zuerst mal nur in der Ding, in der Mitte. Ja, voll. Erst mal nur in der Mitte. Schön, okay. Ach ja, das Ganze hin und her. Was ich jetzt nicht verstanden habe, habe ich das jetzt überhaupt müssen machen? Also, das hin und her, weil Ah, stimmt, nein, einer hat so ein Genau, du hast nicht können übergehen, okay. Macht Sinn. Ich muss sagen, Musik einfach Hammer. Oder? Oh, ja, da haben wir. Ist der aus Feuer? Gut. Nehmen wir. Doch Eispfeil. Ich frage mich, wieso ich keine richtige Ding bekomme. Ich muss mir. Gegnermusik. Okay. Jetzt haben wir zwei Orte. Ah, okay, willst du mich verarschen? Okay. Ja, kann sein, kann sein. Doch nicht genützt. Links oder rechts? Ja, links. Und wir haben Bomben. Also. Wir haben Mine. Gut. Warte, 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 warte. Wohin muss ich denn? Das macht gar keinen Sinn. Ah, okay. Ja, das soll natürlich nicht sein. Oh, ja. So, jetzt beide, aber beide. Also, dass ich jetzt so viel Züge bekomme, macht irgendwie. Oh, sag nicht, das ist so. Sag mir wieder, das so der Frosch. Ja, es sieht fast so aus. Oh. Okay, das habe ich nicht erwartet. Feuer vielleicht. Okay, vielleicht, der sieht eh wie so ein Schatten. Bösewicht aus, also ich nehme. Ja. So. Masterschlüssel. Glaub, nehme ich mal an. Warte mal, ist das... Sind wir nicht gerade von da gekommen? Doch. Hey, wir sind fast ohne Ding weggelaufen. Masterschlüssel, yes! So. Und jetzt, meine Damen und Herren, sollte man eigentlich alles haben. Ah, etwas dort rechts. Hey, ich hoffe, dass das etwas ist im Fall. Bitte. Yes! Sieht noch etwas aus. Zeig dich. Ah, wie viel hat's von denen? Okay, endlich mal den Schlüssel gefunden, oder? Ah, endlich mal. Endlich, ey. Warte mal. Hä? Es sollte kein Weg rauskommen. Habe ich alles wieder zurück? Ah, rechts, links. Die Türe links, stimmt. Ja, willst du mich verarschen, wirklich. Ja, hör auf, Mann. Ah. So, jetzt. Dann endlich mal vorwärts. Ah, nicht schon wieder so einer. Wow, was ist das noch? Zyklus. Zyklus Pokémon. Schon will ich sagen, Mann. Das geht aus wie als würde ich. Wo ist die Maske? Wow, hey, wo ist denn die gekommen? Oh mein Gott, es zeigt überall, wo die Feen sind. Ah, da vorne hat sie etwas. Geh weg, geh weg. Kann ich gar nicht sehen. Oh! Was? Nein. Nein. Wo ist die Bombe? Wo ist die Maske? Kannst du mir nicht sagen, dass wir schon beim Boss sind? So, anscheinend haben sie bei 3DS die Maskenlokation geändert, wie bei Felsmaske. Ich finde das so blöd. Ja, anscheinend findest du sie jetzt bei der Würm. Einisch. Eis, einisch Feuer, das sehe ich zum ersten Mal. Ah, muss ihren Schwanz berühren. Okay. Nicht, was ich erwartet habe. Ich glaube, da ist alles mit Feuer, alles mit Pfeil. Wow. Mich nimmt es einfach Wunder, was ist, wenn ich wirklich viel nach dem auswählen. Quasi. Ah, da ist er. Ob das ihm mehr Schaden gibt. Ja. Ja, da. Ah, verdammt. Wir sind nicht richtig gelaufen. Okay. Ah ja, stimmt. Fast ich gegen Ferien vergessen. Nein! Okay, ein Wurm besiegt. Next. Boah. Ah! Jetzt, meine Damen und Herren. Die Maske, auf die wir alle gewartet haben. Maske des Giganten. Das wird jetzt böse. Oh, was? Das sind wir zum ersten Mal. Also, Maske des Giganten. Das ist meistens gegen Gegner, also gegen Boss und so, Bosskämpfe. Werdet ihr einfach gross, oder? Rieseli. Oh, was? Ah. Das ist ein Wrestler geworden. Das hat er beim Nintendo 64 hat er Schwert gehabt. Ah. Nein! Was? Hey, das. So Scheiße. Ja, hör auf. So, stirb mal. Jetzt der andere. Fischfutter. Was? Kannst du die nicht so umbringen, Mann? Ah, du kannst einfach in sie reinrufen. Ja, dann rufe ich einfach in sie rein. Ja, nö. Abgesichert. Ah, doch nicht ganz. Und komm her zurück. Also ich nehme an, ich mache das Gleiche wie beim anderen. Den Schwanz packen, oder? Ja, voll. Ja, eben. Ah, hätte ich das von Anfang an gewusst. Ja! Der Link, Mann. Ich frage mich, ob es echt immer so, ob das echt das Ziel war, dass du quasi mit dem Stein ihn musst abschiessen. Ich versuche ihn da die ganze Zeit zu schlagen. Ja, endlich mal. Ey, hätte ich das am Anfang angemacht. Gib mir Magie. Ah, ich hab Magie. Oh, Herz. Hey, jetzt läuft's viel besser, ich sag's euch. Zeig dich. Schlag! Kann ich ihn echt in der Luft packen oder so etwas, oder was? Flüge mal runter. Ah. Hey. Endlich mal. Ah. Die Scheiße. Ja, es geht immer darum, zu wissen. So. Endlich mal die letzte Bossmaske. Damit wir zum Majora können gehen, also auf den Mond dann später. Jetzt haben wir auch den letzten Gigant befreit. So. Mal schauen, was er von uns will. Was? Was? Ah. Ah, stimmt. Ja, tiefere Geschichte. Das kommt dann später. Ah, was ist das? Das sehe ich zum ersten Mal. Was? Ah, stimmt. Schatten vertrieben. Das sehe ich zum ersten Mal. Schatten von Ikana. Der König hat uns ja gesagt, du auch, um ganz Ikana zu beleuchten, müssen wir den Tempel besiegen, oder? Okay, ja, das wär's somit für den Tempel. Kein Tempel. Und in der nächsten Episode werden wir uns auf den Mond begeben, also auf den Turm besser gesagt. Und somit sollten wir eigentlich dann auch bald fertig sein mit Majora's Mask. Danke fürs Zuschauen und man sieht sich beim nächsten Mal.